Joso, dini Chìnd wett nìt ins Bett. Was machsch? Tu àn Bett i d'Chìnd. Ich hab kein Kind, Mann, ich weiß nicht. Milan, d'Chìnd wett ins Bett. Was machsch? Hol Tante Slavica von unten und lass sie ihnen erzählen, wie sie ihnen beim letzten Weihnachtsessen da angesputzt hat. Wie hat sie sich denn? Nein, sag es nicht, bitte. Nein, nicht sich selber, ihnen. Kennt ihr das nicht? Ah, Hat nicht so eine sie Tante? innen. Dir hat nicht angesputzt, wo du klein warst. Okay, egal. Joso, deine Kinder wollen nicht ins Bett. Was machst du? Hang selber ins Bett, Mann. Ist nicht dein scheiß Problem, wenn sie das Leben im Griff haben. Fentanyl. Schläg. Hast nicht